Nadja, Herr Kommandant, das müssen Sie sich ansehen. Was meinen Sie, Soldat? Ein sowjetisches Bataillon rückt auf unseren Stützpunkt vor, Herr Kommandant. Es ist gerade aus östlicher Richtung gekommen. Aber diese Panzer sind keine normalen Panzer, Herr Kommandant. Sie haben die Größe von Gebäuden und schießen aus fünf Geschütztürmen. Das muss ich mir näher ansehen. Wie viele sind es, Soldat? Drei. Sie müssen sie aufhalten, Hellmann, bevor sie den Stützpunkt erreichen. Ich werde aus den Panzern Blechhaufen machen, selbst wenn ich es alleine mit ihnen aufnehmen muss. Primäres Missionsziel erhalten. Ja, beda, wer kimmt do? Superpanzerbataillon aufhalten. Wo sind die? Dort rund. Un wo fahren die hin? Also gespeichert hab ich, oder? Mach nochmal. Dann sind wir auf der sicheren Seite. Gebäudebau abgeschlossen. Aber die da drüben hab ich auch noch weggert. Muss etwas konstruiert werden? Angetreten! Tigerpanzer, wo kommt der her? Befehl wird ausgeführt. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Wir kommen in Frieden. Ihre Gebäude werden angegriffen. Bunker zerstört, Herr Kommandant. Sekundäres Missionsziel erhalten. Den Bunker zerstört, jawohl. In Reih und Glied aufstellen! Wenn ich unbedingt gebraucht werde, bin schon auf dem Weg. Alter, wie schaut's mit der Waffe? Gebäudebau. Den Bataillon den Weg abschneiden. Vernichtung! Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Einsteigen bereit! Stufe 3, wart einmal. Die machen wir jetzt. Die Kohle haben wir. Alter, da steht die Verteidigung, oder? Hätt ich gesagt. Wenn ich anfange zu bauen, versinke ich im Schlamm. Sehr gut. Ja, baut man den noch hin? Wir werden angegriffen. Erwarte Ihren Befehl. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Er baut einen Bunker. Das Kraftwerk bauen wir aus, gell? Der Laden brummt. Du, warte mal, die kommen um. Ihre Gebäude werden angegriffen. Gebäudebau abgeschlossen. Upgrade abgeschlossen. Wie lautet das Angriffsziel? Gebäudebau abgeschlossen. Werdet ihr her? Schon, oder? Ihre Gebäude werden angegriffen. Schau mal dazu. Hellmann zur Stelle. Eiserne Faust, allzeit bereit. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Muss etwas konstruiert werden? Warte auf Ihre Befehle. Alter, Tigerpanzer, die Vierer. Zu Ihren Diensten. Mein Leben für die Ehre. Wie lautet das Angriffsziel? Der T-34 und mit Louis. Ihre Gebäude werden angegriffen. Roland, unsere Truppen haben einen dieser Riesenpanzer intakt auf dem Schlachtfeld gefunden. Das heißt, er ist nicht zerstört? Nein, einfach liegen geblieben. Wir sollten ihn dort nicht liegen lassen. Keine Sorge. Ich schicke ein Reparaturfahrzeug und einige Truppen dorthin. Meine Männer werden den Panzer zurückbringen, sobald er wieder fahrtüchtig gemacht wurde. Fünf Geschütztürme! Diese Kommunisten sind verrückt geworden! Den kriegen wir schon klar, oder? Voll. Also, zwei sind hier. Wie kann ich helfen? Sehr gut. Wo ist der dritte? Da runter, oder wie? Fährt der noch? Fährt, oder? Aber der, wenn ich schieß, gell, der macht kein Gras mehr. Wie lautet das Angriffsziel? Gebäudebau abgeschlossen. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir sind sehr schlecht gepanzert. Ja gut, der brot schon weg. Mein Upgrade, was sagt er dann? Läuft noch. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Der Himmel weint für unseren Feind. Der Himmel weint. Der wohnt auch gleich. Meine Waffe hat eine Chance. Wie lautet das Angriffsziel? Unsere Geschütze sind hungrig. Ihre Gebäude. Das nenne ich einen harten Kampf, Soldaten. Also, warte schon. Diese Stahlkolosse haben es uns nicht leicht gemacht. Aber ihr habt großartig gekämpft und ich bin stolz auf euch. Primäres Missionsziel erfüllt. Da is aber der Bohrturm. Den kann ich brauchen. Raketeninfanterist. Was ist denn da? Also hier wieder. Forschung abgeschlossen. Ich hoffe, der Weg ist frei. Die zweite V-Rakete, was sagt er dazu? Erwarte Ihren Befehl. Oder warte mal. Wir brauchen mehr Energy. Rakete verfügbar. Haut hinten. Herr Kommandant. Erwarte Ihren Befehl. Und ihr baut mal, warte mal. Meine Forschung, die hab ich auch noch. Wo war die Forschung? Wir werden angegriffen! Ihre Gebäude werden angegriffen. Schwere Geschosse. Machen wir. Gebäudebau abgeschlossen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Kann ich helfen? Pass auf. Wir werden angegriffen! Warte, die V-Raketen. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Da unten steht die ganz gut. Haben ein bisschen mehr Reichweiten. Forschung abgeschlossen. 4000 haben wir. Ein Upgrade zur V2-Raketen. Das rockt die Bude. Wir werden angegriffen! Dieser Stahlkoloss ist immer noch da draußen, Roland. Befehl erhalten. Chefin, keine Panik. Befehl wird ausgeführt. Upgrade abgeschlossen. Forschung abgeschlossen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Der Hellmann kämpft an mehreren Fronten, gell? Gebäudebau abgeschlossen. Forschung abgeschlossen. Ja, pass auf, Mann. Ihr saust da hinten zu dem Bohrturm, gell? Da drunten sind die Verbündeten. Wo treiben sie da unten? Die Bunker, gell? Die müssen weg. Meine Fallschirmjäger. Gibt's mir immer noch. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Wenn wir keinen Befehl erhalten, versumpfen wir hier. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wer greift da? Forschung abgeschlossen. Die probieren sie mal wieder, gell? Alter, wie können wir gut? Eine Maus. Vier Tiger, drei Mäuse. Bereit, Herr Kommandant. Forschung abgeschlossen. Bei der Bohrturm erobern. Bring Kohle ein. Was? Wer? Ah, Sie sind es, Herr Kommandant. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Ja, Doktor Wurfrahmen, wie schaut denn aus? Wir werden angegriffen. Ans Werk. Feindlichkeit! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Hey, die, was ist denn los? Die fliegt da durch. Eiserne Faust, einsteigen! Gebäude eingenommen! Ihr Befehl, Herr Kommandant. Wo war das da? Wo die hingehaut? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Alter, warum haben die schon gefunden? Der Bunker wollt auch gleich. Wir werden angegriffen! Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Dieser Stahlkoloss ist immer noch da draußen, Roland. Genau so läuft's, Jungs. Auf zum nächsten Bunker! Sekundäres Missionsziel erreicht. Der nächste Bunker. Ja, und hat es bald. Gebäude eingenommen. Marschbereit. Bereit, Herr Kommandant. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Nähere mich dem Bestimmungsort. Ihr Befehl, Herr Kommandant. Pass auf, die da sammeln. Meine V-Rakete dauert ein bissel. Zwei Stück hab ich. Und die Reichweiten, deutlich größer, gell? Der sollt ich noch irgendwo in der Mitte noch platzieren. Dann schießen wir über die ganze Karten. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Und es rollt der Panzer. Und der rollt jetzt nach unten, oder? Hätt ich gesagt. Eiserne Faust, einsteigen, bereit! Vorwärts, schnell, feindlich! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Die 70, ab damit. Dritte geschickt. Ja, bitte, wenn die voll sind. Ist er voll? Passt. Artillerie hier. Oben doch. Schon unterwegs. Bunker zerstört, Herr Kommandant. Den Bunker zerstört, wer? V-Rakete verfügbar. Also, seh doch, du. Die kriegen auch mal was auf die Reihe. Der Himmel weint für unseren Feind. Der Himmel weint für Hellmann. Nachschub haben wir genug, oder? Und einen zweiten. Ja, bitte, wir warten grad auf meine Truppen. Und dann greifen wir an. Weniger Schaden, oh ja. V-Rakete verfügbar. Bei der Upgrades. Die Grundausbildung. Wir werden angegriffen. Der greift an. Warte auf Ihre Befehle. Upgrade abgeschlossen. Aktuell kommt da nicht viel, gell, von den Russen. Gut, die Grenzen. Forschung abgeschlossen. Dieser Stahlkoloss ist immer noch da draußen, Roland. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Alter, meine Wurfrahmen schon wieder demoliert. Der Stahlkoloss, wo ist denn der? Super Panzerwrack. Da komm ich gleich vorbei. Eiserne Faust, allzeit bereit. Pass uff, die eiserne Faust is bereit. Un wir düsen jetzt zum Bohrturm. Motoren starten! Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Forschung abgeschlossen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Pass uff, die Buam, die passen do uff. Jawohl, Herr Kommandant. Wie lautet das Angriffsziel? Die Russen, die kimmen jetzt. Der IS-3 Stalin. Entschuldigung. Wir werden angegriffen! Pass uff, Buam, schaut doch. Wie lautet das Angriffsziel? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Wie kann ich mich nützlich machen? Gewehrschütze angetreten. Pass uff. Ein freiwilliger Eroberer. Und die nennen sich Soldaten? Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Wie lautet das Angriffsziel? Angegriffen! Befehl erhalten! Befehl Rennt da ran! Und erschießt mich! Bereit zum Feuern! In welche Richtung? Genau so läuft's, Jungs. Auf zum nächsten Bunker! Pass uff, der Bunker is aa gefalle. Praktisch. Wo is denn obe? Bereit zum Feuern! Alles, was wir brauchen, ist Präzision und Glück. Hat das? Jetzt hat das. Eingenommen. Eine Waffenfabrik, ja, wart einmal. In welche Richtung? Entfernung? Wie lautet das Also, komm, da klangen wir dazu. Wird ausgeführt. Ja, die von vorn. Verstanden. Ja, Herr Kommandant. Pershing, sind das die Amis? Die Deutschen und die Amis. Zweiter Weltkrieg. Seite an Seite, gell? Dieser Stahlkoloss ist immer noch da draußen, Roland. Feuer! Alles klar! Sie werden aus der Kiste herunterprasseln! Und los! Auf in den Kampf! Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Warte auf Ihre Befehle! Zerstören! Ja, Herr Kommandant! Verstanden! Bei der Waffenfabrik ist voll. Niemand kann uns aufhalten! Wurfrahmen bereit! Wir sind unter ständigem Feuer! Alles klar! Verstanden! Er bildet nur aus wie ein Blöder, aber gut damit. Feuer! Ja, Herr Kommandant! Ist das jetzt ein Ernst, der hier runterprasselt? Alles klar! Ihre Gebäude werden angegriffen. Wird ausgeführt. In welche Richtung? Unsere Geschütze sind hungrig. Vernichtung! Okay, Mann. Hab ich den Erdboden gleich gemacht? Passt. Eiserne Faust, Artillerie hier. Ja, pass uff, meine Reparatur bist du in die Nummer. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen. Meine Waffe hat eine Chance. Ja, Michael, mach du. Bereit für den Kampf! Du Volldepp. Feind, ich kämpfe, lauert der Tod. Leg direkt mit Helm noch. Ja? Pass auf, meine Reparaturbrigade da unten. Die Amis aus dem Norden.